Yeah. Jetzt okay. Ja. Ich darf aufzeichnen. Okay, good. Hello, everyone. Hi. Okay. Is this okay here? Is this okay? You can come closer. No, that's fine. Right. Yeah, okay. All right, good. Moment. Okay, good. Thank you. Also, ein herzliches Willkommen. Es ist uns eine große Ehre, dass Sie hier sind, dass wir Sie in so einem kleinen Kreis, auserwählten Kreis, begrüßen dürfen. Very welcome from all of us, and we are very honored that we can have you here in this small forum. Thank you. Und wir freuen uns auf weitere interessante Neuigkeiten, die Sie uns zu sagen haben. We're looking forward to further interesting news you maybe have brought with you to tell us. Okay, good. Thank you very much. So, So, well, thank you for coming to listen to me. It is an honor that you would drive and come here to listen to me. But this time has to be your time. It has to be a time in which you can test and ask questions, even if they're personal questions, because I want you to be comfortable and find out everything you can find out. Also vielen Dank, dass ihr alle hierher gekommen seid, um ihm zuzuhören und auch teilweise lange gefahren seid. Und ihr könnt ihm jede Frage stellen, die euch bewegt. Ihr könnt ihn testen, ja. Er wird alles beantworten, und was er in den früheren Gruppen schon gesagt hat, möchte ich hier gerne nochmal wiederholen. Er wird immer die Wahrheit sagen, also er wird nichts zurückhalten. Alles, was er weiß, wird er euch mitteilen. Und ihr könnt ihn auch gerne etwas Persönliches fragen über sein Leben oder sonst, was euch einfällt, was euch bewegt. Ja. Ich habe zunächst eine Bitte, Renate, dass du etwas lauter sprichst, weil wir haben hier eine Dame, die nicht ganz so gut hört von der Akustik her, damit sie das mitbekommt. Okay. Yes, yes. I want to say hello to everyone who is on the Zoom meeting. Thank you for coming. Ja, ein Hallo auch an alle, die an diesem Zoom-Meeting jetzt live teilnehmen. Vielen Dank fürs Kommen. I don't know about you, but the only way I know what is real is I have to see it and feel it and shake hands with it, and then I feel better. So that's why I have made the trip to you, so that you can do this in person. So. Ja. Er hat also diese lange Reise auf sich genommen, weil für ihn ist das real, was er fühlen kann, was er in die Hand nehmen kann und so weiter. Und ist jetzt bei euch. So instead of me simply talking, I would prefer that you would ask me what it is you really want to know. Okay. Ja, anstatt dass er jetzt hier einen Vortrag hält, möchte er einfach, dass ihr Fragen stellt über das, was ihr wirklich wissen wollt. So, yes, please. What do you think about Gisara and Nisara? Yes. Können wir in Deutsch reden, weil Ja, er bevorzugt ja, ist. Er hört please. gerne die deutsche Sprache und wir sind hier in Deutschland und ich übersetze es Yeah, gerne. I love to hear the German language. Okay. So Was denken Sie über Gisara und Nisara? What are you thinking about Nesara and Gesara? say again. What do you think about Nesara and Gesara? You know what they are all talking about in America. To implement Gesara and Nesara. Okay. Are you speaking of something to do with the reset? Or who are the... In Bezug auf was? Hat es was mit dem Reset zu tun oder In mit... Bezug auf die Grundversorgung der Bevölkerung weltweit, das ja eingeführt werden soll, das ja propagiert wurde von Donald Trump. Yeah, it's a kind of referring to a kind of basic salary, what also was promoted by Donald Trump.
You mean like a basic salary For everybody For worldwide. everybody. Yeah. Yeah. I don't. I have heard the idea for a long time. I personally think that people should be rewarded for their work, and I want people to feel industrious. But I also, you will be surprised that I know very little about American things because my love is for Germans. Okay. Also er hat von dieser Idee gehört, so von Gesara, aber er findet, dass man für seine Arbeit bezahlt werden soll, ja, für das, was man einbringt. Und ja, er weiß gar nicht so viel über Amerika, weil das Einzige, was ihn interessiert und was er liebt, ist Deutschland. Mm-hmm. So my mind is almost never on anything but what is happening with Germans and German families. Also das meiste, woran er denkt, wo er seine Gedanken hinlenkt, ist das, was hier bei uns passiert. Yeah. Thank you for your question. Danke für die Ja. Frage. Ich sehe das Gesara mehr als Falle, als eine Illusion, dass sie verkaufen wollen, die Öffentlichkeit hier. Das ist eine weltweite Illusion, eine neue Illusion. Mhm. Und das hat eigentlich, was er ansprach, das mich sehr gut gefallen hat, ist, dass letztendlich in der deutschen Sprache ist alles behaftet. Wir hier haben die Möglichkeit, über die Sprache einen Quantenraum zu bereinigen. Das ist, was er lebt. Kleinen Moment, dass ich es übersetzen kann. He thinks that Gesara in the end is a trap, yeah, it's something illusional. And now he's talking about the German language, that the German language, what can the German language do? Wenn die Sprache richtig angewandt wird, entsteht das automatisch aus der Sprache heraus, weil der Wort, wir kriegen es nicht hin in Deutsch. Ja? Man sagt, jeder sagt, ich kriege das nicht, ich bekomme das, weil alles ist vollkommen. Oder ich erreiche das. Das heißt, die Formulierung ergibt uns Realität. Und das ist die Urkraft, was in der deutschen Sprache vorhanden ist, was nicht mehr angewandt wird, weil man verfällt Anglizismus in der deutschen Sprache, was keine richtige Anwendung der Sprache ist. In the German language, there's a kind of very old power, yeah, where you can create things, and through all the Anglicism we getting here. No, you said about the 2,000 words before forbidden. There's no possibility to transform things. No, it's not. There is a possibility, but we have to refine our speech again. Wir müssen wieder zurück zu die Ursprache zurückkommen und nicht zu diesem wie sagen wir, Umgangssprache. Yes, von Umgangssprache in eine wahre Sprache zurückkommen. We have to come back to the Yes, old language. Einverstanden. I agree, and there has to be the German language is a wonderful language for creating. It's a wonderful language for creating when it can be fully used. Die deutsche Sprache ist wunderbar zum Kreieren, wenn man sie auch wirklich voll nutzt. Ne? Noch eine Frage stellen? Ich will mir doch nichts vorbringen, aber. Schaust du, ob im Chat irgendwas steht? Ja. Ja. Mein was in einem Interview, YouTube-Video, dass ein Sturm über Deutschland hinwegfegen wird im Juni, Juli. In one of your interviews, you said that around June, July, there will be a big storm coming over Germany. Yes, that's true. Stimmt? In welcher Form? In which way? Well, if it were only one storm, the ruling class has a contingency plan to take care of that. No problem. Okay. Wenn es nur ein Sturm wäre, dann gäbe es von unserem System, von unserer Regierung einen Plan, das zu erledigen. Das wäre überhaupt kein Problem. So if it were two storms, they could handle it, but with great difficulty. Wenn es jetzt zwei Stürme wären, auf einmal, dann wäre es schon wesentlich schwieriger, das zu handeln. So what I have seen is three storms coming from different directions, and they come together
and that the ruling class cannot handle. Was er gesehen hat, ist, dass 3 Stürme aus verschiedenen Richtungen zusammenkommen und das ist das, was die herrschende Klasse nicht mehr beherrschen kann. Yeah. So the first storm is inflation, and that is because the ruling class, Scholz and in finance and Merkel in the deal, have made many financial promises, what we would call contingent liabilities. So they're not on the budget. Also das, was die Inflation betrifft, hat Scholz und Merkel Versprechen gemacht oder Geldgaben, von denen wir gar nichts wissen. Ja? And so the German people have not been told about these, and they are very large debts. Und wir wissen davon gar nichts und das sind sehr große Schulden, die da gemacht wurden. So the only way to handle them is by allowing inflation to increase. Der einzige Weg, wie man damit zurechtkommt, ist, man eben die Inflation größer wird, höher wird. No problem for Americans because we borrow all of our money. Für die Amerikaner stellt sowas kein Problem dar, weil sie sich das Geld zusammenleihen. Ja? But for Germans who save money and who plan for the future, inflation's a problem. Aber die Inflation ist für uns Deutsche ein Riesenproblem, weil wir sparen und weil wir für die Zukunft planen und sorgen wollen. So it's like a robber who breaks into your house, you don't know it, and they take your money. Das ist ungefähr so, wie wenn ein Einbrecher in unser Haus reinkommt und wir wissen nichts davon und der klaut uns unser ganzes Geld. So one of the main problems with inflation is that your chancellor should be telling you that this is coming, and you need to diversify your savings in order to prepare for it. But she's not. Die Pflicht von Merkel wäre es, uns darüber zu informieren, damit wir unser Vermögen diversifizieren können, also auf verschiedene Art und Weise anlegen können oder sichern können. Aber sie tut es nicht. So the second storm is very simple. It's immigration that no one is talking to you about. Ja, der zweite Punkt oder der zweite Sturm ist die Immigration und keiner erzählt uns darüber irgendetwas. Yeah. So everyone is aware of 2015 and 2016. You had 1 million immigrants one time, and now it's over. In 2015, 2016, da wissen wir, dass wir ungefähr 1 Million Immigranten reinbekommen haben, ja, aber seitdem kriegen wir keine Information mehr. Wir denken, es wäre vorbei. But it's not over. Es ist nicht vorbei. So it's coming in different directions for different reasons with different excuses, but no one is telling you about it. Ja, jetzt kommen die Immigranten aus verschiedensten Gründen mit den verschiedensten Entschuldigungen und kommen die zu uns, aber keiner erzählt uns davon. So again, it becomes a problem. Your leader should be telling you, yes, we have taken in 25,000 from this camp where there was a fire. And we have taken in 10,000 because the United Nations allocated them to different countries. Yes, we have taken in 10,000 more because the European Union has required us, but we have decided not to tell you about it. Ja, und das ist das nächste Problem, dass wir nehmen 20.000 oder 30.000 von Griechenland, von der brennenden Insel auf und dann nehmen wir noch 10.000, die UN uns da aufgeschoben hat, auf, aber es wird uns nicht erzählt. So you're not being trusted with information that you should know. Die Regierung vertraut uns nicht und deswegen bekommen wir nicht die Informationen, die wir eigentlich bekommen sollten. And then the third storm is a very simple one. Und der dritte Sturm ist eigentlich ganz einfach. Was ist der dritte? Der kommt ist ganz einfach. Yeah. It is very simple. It's ganz einfach because your ruling class does not trust normal German families with their own future. The only option they have is more and more control.
Also die herrschende Klasse vertraut den deutschen Familien nicht bezüglich der Zukunft. Das Einzige, was sie tun, ist, dass sie uns immer mehr einschnüren, immer mehr kontrollieren und kontrollieren. Mhm. And it comes from many different directions. Und es kommt aus vielen verschiedenen Richtungen. So today we say, oh, the COVID is the problem. But if it's not the COVID, it will be something else. Ja, heute ist es Covid und andermal ist es wieder was anderes und dann nochmal was anderes. Today, German Familien are easily distracted by these things. Ja, und die deutschen Familien können ganz leicht bei diesen Dingen auseinandergerissen werden. Ne? But the end is always more control. Und das Ende ist immer mehr Kontrolle. Okay. And you can take, Germans are peace-loving people. Ja, Deutsche sind eigentlich friedensliebende They'd like to Menschen, be, freiheitsliebende. yeah, they would like to be left alone to raise their families and to work. Die möchten allein gelassen werden, um die Familie zu ernähren und weiterzubringen. Und sie möchten arbeiten. But there is a fine line with Germans in which if you go across the line, then you have a problem. Und es gibt eine hauchdünne Linie, ja, und wenn die überschritten wird, dann gibt es mit uns ein Problem. Germans don't make good slaves. Wir sind nämlich keine guten Sklaven. Okay. Many people have found that out. Das haben schon viele herausgefunden. Yes. So we're getting close to the point where Germans are starting to get a little bit frustrated because no one is explaining why the control has to be so tight. Und wir kommen jetzt langsam an den Punkt ran, wo wir immer frustrierter werden, weil uns keiner erklärt, warum es immer enger wird. So when three storms come together, they create a lot of turmoil. Ja. Maybe one is warm and one is cold and one comes from a different direction. And when they meet, then they have a tendency to have chaos. Ja, wenn drei verschiedene Stürme aufeinander kommen, die verschiedene Qualitäten haben, dann gibt es ganz viel Turbulenzen, was in einem Chaos endet. Mhm. But this storm is not bad news for German families. It's only bad news for those who want to control you. Ja, aber diese Neuigkeiten sind keine schlechten Neuigkeiten für die deutschen Familien, sondern nur für die, die uns kontrollieren. So you are about to have a gift of freedom. So wir sind dabei, ein Geschenk der Freiheit zu bekommen. For the first time in 75 years. Das ist das erste Mal seit 75 Jahren. Yeah. The question is are you prepared for it? And do you really want it? Und die Frage ist dann, seid ihr darauf vorbereitet und vor allen Dingen, wollt ihr das wirklich? Ja, wir wollen! The problem is that it's going to be very difficult for you as Germans. Das Problem ist einfach, dass es für uns als Deutsche sehr schwierig sein wird. Yeah. You have not been educated. You have not been raised in your schools, in your workplace, or in the news media. You haven't been raised to be independent and strong and responsible. No one has helped you. Wir sind nie dahingehend erzogen worden, dass wir unabhängig und stark sind, weder in der Schule noch in der Arbeit, noch kriegen wir sowas in den Mainstream-Media mit. Mm-hmm. So you may desire it. It may be an exciting thing for you, but there's a reality. Du magst es vielleicht verlangen oder dich danach sehen und bist aufgeregt, aber es gibt doch eine Realität. Ne? Yes. Ich bereite mich schon lange vor. She's long working for it. Yes, I know. Preparing for it. Yes, Yeah. I know. And you have had to work a long time on the ground with almost no help. Du hast lange auf einsamem Feld gearbeitet, ohne Hilfe. Ne? Yes. Ich würde jetzt eine Frage aus dem Chat vorlesen. Vorgesehen? Ist da was vorgesehen? Oder sollte das jetzt neu auftreten? Oder wie ist denn das vorgesehen? Is there something in Ist plan or is it just spontaneously coming? It's spontaneously coming. It's help that is not from man alone.
Es kommt rein, ja, ohne Plan. Und es ist hat nicht nur was mit uns Menschen zu tun. It's now the right time for you to be free. Jetzt ist die Zeit, dass wir frei werden. Ist das göttliche Hilfe? Is it help from God? Yes, of course. Mhm. Yes, the system you have been living under is mostly not true and certainly unfair and unjust. Das System, unter dem wir leben, ist nicht wahr. Es ist unfair und es ist ungerecht. Mhm. So, it's time for you to have your freedom. It's time for you to have a sovereign nation. And I am not alone in bringing this message. You will find other people who are equally important. And you will start hearing it here, and then you'll start hearing it here. And pretty soon you'll start sensing the storms themselves. Es ist Zeit für uns frei zu sein, ja, und souverän zu werden. Und er ist nicht der Einzige, der darüber berichtet, sondern es gibt viele wichtige Leute, die in diese Richtung gehen. Mhm. So, jetzt haben wir eine Frage im Chat. Was können wir praktisch tun? Wir können oder magst du selber lesen und dann übersetzen? What practically can we do? We could should we talk with other people in the work, in shops, during shopping, and can therefore participate in the change. And this is the one thing I would like to ask. The other thing is the system. The financial department or other departments like the police. For a couple of years, it was very dangerous or life-threatening to go into the front and to try to say no and no more obeying to their rules. In the last years, it became a little bit better. But for example, the financial department, not to pay tax is really life-threatening. Why don't you summarize it for the German audience? Just a short summary. Magst du es verlesen kurz? In Deutsch? Ja. Okay. Ja, auf Deutsch just eine Summary. Okay. Eine Kurz. Was können wir praktisch tun? Wir können zwischenmenschlich uns mit unseren Mitmenschen am Arbeitsplatz, im Geschäft etc. austauschen und so zur Veränderung beitragen. Das ist das eine. Das andere ist das System, Finanzamt, sonstige Behörden, Polizei etc. Vor Jahren war es gefährlich, sogar teilweise lebensgefährlich, sich hervorzuwagen und zu versuchen, Nein zu sagen und die Spielregeln nicht mehr zu akzeptieren. In den letzten Jahren wurde es besser. Es gelingt immer mehr. Allerdings zum Beispiel Finanzamt, also Steuern zu zahlen, ist immer noch existenzgefährdend. Wie schätzen Sie die Situation jetzt ein? Sind in den Verwaltungen bereits Kräfte in Gang, die den Menschen helfen, die Vorgaben nicht mehr zu akzeptieren, oder ist es noch zu früh? We have maybe a dozen people with us on the screen. Wir haben ungefähr 12 Leute hier im Stream drin. So that's a good question because you can't do anything before it's time because it's a lot of effort and nothing will come back to you. So most Germans are still not awake. Alles hat seine Zeit, ja, und die Zeit muss kommen, sonst gibt man sehr viel Mühe da rein und es kommt nichts zurück und die meisten Deutschen sind noch nicht wach. So it is a little better in the last year than it was 2 years ago, but it's still not time to go up to strangers or go up to neighbors and begin talking because they won't be able to understand. Es ist immerhin schon besser dieses Jahr, als wie es vor 2 Jahren war. Aber es ist immer noch nicht die Zeit, auf Fremde oder Nachbarn zuzugehen, um mit ihnen zu sprechen.
when the circumstances begin to change, most people will begin to see something is happening, and then they will start asking questions. Wenn diese Umstände eintreten, ja, und sich alles ändert und diese Leute vielleicht auch merken, dass sich was ändert, ja, dann ist die Zeit, wo sie Fragen stellen, wo sie sich fragen, was soll das alles, ne? So that's when you have openings. Openings. That's when you have opportunity. Da haben wir die Möglichkeiten, Mhm. mit den And Leuten zu reden. yeah, and you can also bring a calm, Und da können wir auch eine Beruhigung reinbringen. because when people see change or many changes, their first impulse is to be fearful. Wenn Leute Veränderungen sehen oder viele Veränderungen, dann ist der erste Impuls, der kommt, dass sie Angst bekommen. So, and since you already have a sense of what is coming, and you have a perspective on what is coming, which is very good for German families, then you can bring a new mentality. But answering people's questions is much easier than trying to convince them of something in advance. Ja, und da wir schon auf dem Weg sind und wissen, was uns erwartet, ja, dann ist das sehr wertvoll für die deutschen Familien. Ne? Und wir können dadurch helfen. Mhm. So you will have many opportunities. Wir haben sehr viele Möglichkeiten. Okay. Okay. Und dann, wenn Sie die aktuelle Situation betrachten, wie weit sehen Sie die Linie überschritten? Die Proteste werden ja größer. When you have a look on the situation right now, is there already a line, this thin line you were talking about? Are we already going over the line because the protests, the demonstrations are increasing? No, we're not going over the line yet, but we have a momentum to go over the line. Also wir haben das jetzt noch nicht, wir haben diese Linie noch nicht überschritten, aber es gibt einen Moment, wo diese Linie überschritten wird. Right. And the ruling class has been able to carefully keep the demonstrations small, issue tickets to people because they're too close together, or discourage people from having demonstrations. Also die herrschende Klasse hat genug Möglichkeiten, uns von diesen Demonstrationen abzuhalten. Sie können sie klein halten, sie können sie verbieten, sie können Tickets ausschreiben, weil wir den Abstand nicht halten oder die Masken nicht tragen. So today, the ruling class does not want 10,000 people in a street in any city because they are fearful that people will begin to talk, people will begin to organize. Ja. Die wollen nicht, dass wir in größeren Mengen wie 10.000 Menschen zum Beispiel auf die Straßen gehen, in irgendwelchen Straßen rumlaufen, weil sie wollen nicht, dass wir miteinander reden und schon gar nicht, dass wir uns organisieren. So the ruling class is starting to feel pressure and they're not quite sure what to do about it. Diese herrschende Klasse spürt es, dass der Druck sich immer mehr aufbaut und sie sind sich nicht sicher, wie sie damit umgehen sollen. Was meint ihr, was die herrschende Klasse will? I don't know how to stop that, but Sie möchten. I don't know how to stop it. Okay, there, we'll just leave it there. Do you know how to stop it? Oh, we'll put it underneath something. There we go. So, when I used to be in the classroom all the time, and my phone started to ring, I would pull in and answer it, and I say, "Oh, President Trump, how are you doing?" Wenn er unterrichtet hat in der Universität und das Handy fing plötzlich an zu läuten, dann hat er immer das Handy rausgeholt vor seinen Schülern und hat gesagt, "Oh, President Trump." Then I would say, "I don't know where your other sock is." Ich weiß nicht, wo ihre andere Socke ist. This lady has a question. She said, what does the ruling class actually want? It's not that they want something proactively. They don't have a German plan. They only have a plan to please powerful other people. Also sie haben keinen proaktiven Plan, die haben überhaupt keinen Plan für uns, sondern sie wollen einfach nur gefallen
oder zumindest die Pläne ausführen von sehr mächtigen Menschen. So they are afraid to show weakness to the outside because that's the support they need to stay in power. Ja, deswegen wollen sie sich auch nicht erlauben, Schwäche nach außen zu zeigen, weil sie eben die Unterstützung dieser Macht wollen. Also ich würde sagen, ich denke, das hat was mit diesem Globalisten, Transhumanisten, Great Reset Plan zu tun. Has it something to do with the globalism, the Great Reset, Transhumanismus, Klaus Schwab, transhumanism, Yes, Versklavung. yeah. slavery? Of course, it has something to do with all that, but that is a movement that is sweeping throughout the world, and it has many faces. Also klar hat das was mit diesen Bewegungen zu tun, aber diese Bewegungen, die sind gerade in der ganzen Welt unterwegs. Es hat ganz viele Gesichter, wie es sich zeigt. Yes. And so if we try to look at this larger picture, it will become too kompliziert. Und wenn man auf dieses größere Bild schaut jetzt, wird das einfach zu kompliziert. We have to focus on what we can do and what we can do here. Denn wir müssen uns fokussieren, was wir tun können und was wir vor allen Dingen hier tun können. Ja. So, Okay. thank you. Good question. Welche Rolle wird Deutschland innerhalb Europas in der Zukunft spielen? Wäre es für mich als Deutsche ratsam, von Spanien nach Deutschland zurückzukehren? So which role Germany will have in the future in Europe, and would it be better to come back from Spain to Germany? Well, Germany already has its own assigned role in Europe. Also Deutschland hat jetzt schon eine ganz bestimmte Rolle in Europa, But that's assigned by others. aber diese Rolle wurde von anderen bestimmt. The German works hard, earns money, and pays Europe. Der Deutsche arbeitet hart, verdient Geld und Europa bekommt's. Germany's a cash cow. Wir sind eine gut gemolkene Kuh. Okay, so there is nothing that Germany can do in Europe, nothing more they can do, nothing new they can do that will be appreciated within Europe. Also Deutschland kann hier nichts mehr machen in Europa, ja, weil wir werden hier überhaupt nicht für das appreciated, wir werden geschätzt für das, was wir hier tun. Also in Europa ist da nichts für uns zu tun. For Germany, Europe is a dysfunctional house. Für uns ist Europa ein nicht funktionierendes Haus. So I want to see Germans to be respected and to be appreciated. Ja, er möchte, dass die Deutschen geschätzt werden und respektiert werden. Und die Deutschen haben ja einen kleinen Moment. Yes, please. Ja, Go. ich sage halt, aber die Deutschen haben ja eigentlich derzeit überhaupt kein Selbstbewusstsein. Die sind ja eigentlich in ihrer, wie soll ich sagen, Identität wahnsinnig tief unten. Und darum ist es unverständlich, weil irgendwie haben wir gelesen, dass das unter der Regierung sich jetzt alles verändern soll, ist unvorstellbar. She said that we have no self-confidence and we are very near to the bottom. And she has heard for unsere Regierung jetzt. Ja, unter dieser Regierung, weil noch verschiedenen Informationen ist ja vorgesehen, unter dieser Regierung soll jetzt diese Veränderung Deutschlands ausgelöst werden. Und die Merkel wird dieses Ganze dann also in die neuen Schulen Okay, she heard that with our actual government everything will change and Merkel will get us into new shoes. Angela Merkel will reform. Ja. Angela Merkel is very good at reform. She has in her backyard, she has garden gnomes. She has garden gnomes. Garden gnomes
And one of them is called Die Mazira, and one of them is called Yin Span, and one of them is called, and these are garden gnomes, and they're all over her backyard. Sie kann gut reformieren und sie hat in ihrem Garten ganz viele Gnome sitzen, ne? Wie gesagt hat, Laschet, de Maizière, Yeah. Span. So now she says, I will reform everything. The same garden gnomes, and she just moves them around. Okay? Ja. Nothing changes. Also ihre Reform ist einfach, dass sie das Bestehende mal kurz rummischt und das war's dann. It's a shell game. Es ist eine Show, Ja, ein Theaterstück. bloß es ist nicht vorstellbar, dass das mit der derzeitigen Regierung ablaufen sollte. She can't imagine that this will work So with bin our ich jetzt. government. Yes, but let me answer her one more question. You don't have self-confidence because we have made sure that you have no reason for self-confidence. Wir können gar keine Selbstsicherheit haben oder Selbstverständnis, weil wir sind nicht so, wir haben gar keinen Grund dafür. Wir sind nicht, es wurde nicht zugelassen. The whole system is meant to keep you off balance and confused. Ja, das ganze System ist so gemacht, dass wir nicht im Balance sind und dass wir verwirrt sind. Ja, das ist ja das, dass man sich doch eine Reform vorstellen kann. Ja, doch. That's why we can't imagine to have any kind of reform. Yes. From a human standpoint, it's impossible. Von einem menschlichen Standpunkt aus gesehen ist es unmöglich. Ja. So that means you need help. You need help from some other source. Ja, also muss sich was verändern. Nein, das heißt, wir brauchen Hilfe von einer anderen Quelle. Okay, bitte. Okay. Von wo kann denn Hilfe kommen, dass wir unsere sogenannte Regierung loswerden können, die ganz offensichtlich immer gegen das deutsche Volk arbeitet? So from where can we hope to get help so that we can get rid of this government who is always not working for our people? Well, the perfect storm will take care of getting rid of the government. Now, okay, the perfect storm will take care of that. But the German has been trained and educated to look for some hero outside to come and help you. Also der perfekte Sturm wird uns dabei helfen, dass die Regierung wegkommt, aber der Deutsche hat sich immer daran ausgerichtet, dass er glaubt, dass von außen ein großer Held kommt. Go ahead, please. Das hört sich für mich so an, dass jeder in sich selber den Souverän entdecken und entwickeln darf. That seems like that everybody of us has to develop in itself his sovereign. Well, you are going to be a sovereign nation for the first time in 75 years. Okay. Wir werden souverän werden, das erste Mal seit 75 Jahren. Yeah. And you don't need anyone's help to do this. Und du brauchst niemandes Hilfe, um das zu tun. What you need is unity. Einheit ist wichtig. That's what you need, because within Germany, there is all the gifts, all the skills, all the intelligence, everything you need when people are German. Ja, wir haben alles in uns, wir haben all diese Geschenke, ja, die Intelligenz, die Souveränität, und das kommt alles zum Vorschein, wenn wir wirklich als Deutsche agieren. Wo das Bewusstsein fehlt. The consciousness is missing. Oh, einverstanden. Okay. Ja, wie stimmt. Das ist wahr. Okay. But the consciousness is something that's already inside of you. Yeah. You keep it well covered up. You're very good at covering up your heart and covering up the deutsche Seele. You have kept it well hidden. Das Bewusstsein ist ja da, aber wir sind Meister darin, die deutsche Seele zu verdecken und das Herz zu verschließen. And now you're going to have to learn how to trust. Aber das Und jetzt müssen wir wieder lernen zu vertrauen. Das Bewusstsein ist nicht da. The consciousness is not there. Not today. Noch nicht heute. Not today. Ja, But you will see it. Okay. Ja.
Yes. Nehmen eine Frage vom, Okay. vom Chat kurz. Okay, we have another question from the, okay. Hier zuerst? Ja, Also jetzt Also ist ich es bin Künstlerin, als Opernsängerin und mache viele Konzerte eben mit deutschen Liedgut und auch in Verbindung mit deutschen Dichtertexten. Also She's an opera singer and she sings songs with German lyric and Komponisten, componists, Schubert, Brahms und so. Schubert, Da habe all ich the German. Zugang zu der Seele der Wurzel auch gefunden über die Kunst und das auch an die Menschen. Deshalb ist so wichtig, dass die Kultur auch nicht stirbt, was ja im Moment auch weltweit passiert. Ne? This is a door to her soul, yeah, and it's important that the German culture is not dying. This is what right now is happening. They try to kill everything. Yeah. Yes. You are exactly correct. And, you know, in every area of culture, the German contribution is very great and very unique. Ja, es gibt viele verschiedene und die Beteiligung von Deutschland ist, der Beitrag dazu ist sehr einmalig. Ja, eben. Also wir haben ja eigentlich die ganz großen auch. Yeah, we have the very big ones. Yes. And the world is being robbed of the fullness of German culture that it needs to have a fullness. Ja, also die Welt wurde beraubt von dieser vollkommenen deutschen Kultur. Yes. Germans aren't creating the way they once did in the area of culture. Ja, in der Kultur sind Deutsche wahnsinnig kreativ. Someone sent me a short video the other day of a famous German woman, opera singer. I'm sorry, I don't know the name, singing Mozart's The Queen of the Night. Okay. Sie hat ein kleines Video bekommen von einer deutschen Opernsängerin, die singt von Mozart die Königin der Nacht. Ja. So, and the hair on my arm stood up straight. Okay. Ja, und seine Haare standen zu Berge. It was unbelievable, the training and the perfection and the heart that went in to that song. Es war unglaublich, die Perfektion, das Herz, was in dieser Aufführung dieses Liedes mit drin war. Yeah. So I don't know of any other nationality that could put so much into a song that's hundreds of years old. Also kennt keine Nationalität, die so viel reingeben kann in ein Lied, das so alt ist. Ja. Yeah. But Germans must begin creating again in science, in medicine. They must begin writing at a high level again. They must begin composing at a high level again. Wir müssen alles wieder auf einem hohen Level anfangen, schreiben, forschen, komponieren, all das, was wir früher gemacht haben. Wir machen es schon bereits, aber wir werden behindert. He said it's already done, but they try to prevent us from this. Yes, nobody wants you to be good today. Keiner will, dass wir heutzutage, dass wir gut sind. Okay, so that's going to have to come out of you, and the world will have to learn to appreciate it once more. Ja, aber es muss raus aus uns. Die Welt muss einfach lernen, das gut zu finden, schön zu finden, wertzuschätzen. Yes. Ma'am? Go ahead, please. Du hast vorhin gesagt, wir sollten uns zusammentun, vereinigen, um das Neue zu erschaffen, sagen wir mal, das neue Deutschland. Welchen Weg kannst du da sehen? Ich sehe lauter verschiedene Gruppierungen, die sich alle auf die Fahne schreiben, sie sind die Richtigen, sie machen das richtig, sie bauen auf, aber es ist alles sehr verwirrend. You said the way is to create a new Germany is to unify, to be a union. But what she's seeing around is that there are so many groups with different goals, and what can we do? That's why that your mentality has to change. It has to change from negative, from judging each other when somebody appears to be different. Germans today are very negative, especially towards other Germans.
Heutzutage sind Deutsche sehr negativ eingestellt. Wir beurteilen viel, besonders andere Deutsche. Und diese Einstellung, diese Mentalität muss sich ändern. You're not being kind to each other. Wir sind nicht nett zueinander. Okay. You also have to, there has to be an orientation away from the past. Every conversation in Germany falls into the trap of the past. Wir müssen endlich aus der Vergangenheit rauskommen. Ja? Jede Diskussion, die stattfindet, fällt zurück auf die Vergangenheit. So the negativity and the past is the dominant conversation, and it keeps Germans apart, and it keeps German groups criticizing each other. Ja, die Negativität und die Vergangenheit, ja, die bewirkt, dass wir auseinandergetrieben werden und immer wieder in die Vergangenheit reinfallen. And the ruling class is applauding. Die freuen sich, die herrschende Klasse drüber. They have you permanently separated. Ja, Okay. die haben uns ständig, sind die uns am Trennen. Ne? So Aber es ist ja deswegen unterbunden, dass wir uns in größeren Gruppen treffen oder sehen und so. Ja, Teil Und dass wir uns überhaupt begegnen können. That's why it's denied that we can meet in bigger groups. And, yes, ja, okay. genau. Okay, here we go. Ja. Für mich ist die Haupteigenschaft der Deutschen der Geist der Freiheit, zu wissen, wer wir im tiefsten Urgrund sind. Kennen Sie die soziale Dreigliederung von Rudolf Steiner, der bereits vor 100 Jahren erklärt hat, wie wir die Ideale Freiheit, Gleichheit, Brüderlichkeit umsetzen können? For me, the main characteristic of the German is the genius of freedom. Yeah, we all feel this in our deepest inside. Do you know the social Dreigliederung? What Rudolf Steiner said 100 years ago, he said that our characteristics, freedom, equality, and brotherhood. Do you know something about this? Yes, the Waldorf School and Rudolf Steiner. Yeah. But you know, there are hundreds of very good philosophers in Germany today. But once again, we have Germans reading about someone else's ideas and reading about the past. And I want you to be oriented to the future, and I want you to be personally and directly involved in the future of your own country. And this person is right. Germans love freedom. I said to you, Germans make terrible slaves. Es gibt ganz viele Philosophen, ja, die schreiben und wir schauen immer nach anderen und hierhin und dorthin, aber es ist Zeit, dass wir auf uns selbst zurückgreifen und was draus machen und wir sind ganz üble Sklaven, ja. So I need you to start becoming directly involved in your family's future, in every area, to become directly involved. And that means you have to put yourself at risk. Wir sollen direkt involviert sein in allem rundherum, in die Familien, in allem, ja. Und das bedeutet natürlich, dass wir uns auch ins Risiko begeben. Yes, you have a gift coming, a gift that will wipe away the control and give you a great deal of freedom. But you're going to have to step into the gap. Wir kriegen ein ganz großes Geschenk, dass wir wieder in unsere Freiheit kommen. Aber das muss ausgefüllt werden, was dann Rudolf Steiner happens to be dead. Und Rudolf Steiner scheint tot zu sein oder ist tot. He can't help you. Er kann uns nicht mehr helfen. Okay. What other questions do we have? Eine Frage noch zu Rudolf Steiner hier. Die Bestimmung Deutschlands für die Welt kann niemand aufhalten. Rudolf Steiner sah für Deutschland eine wichtige Rolle voraus. Liegt es ausschließlich an den deutschen Völkern, ob, wann und wie weit die Menschen erwachen, auch spirituell, diese Aufgabe zu erfüllen im Sinne eines größeren kosmischen Planes? Oder kann durch Weiterschlafen der Bevölkerung die Deutschland zugedachte Bestimmung scheitern?
Rudolf Steiner said that there is foreseen a special role for Germany. Is it only in the response of the German people when, whether, or in which way people awake, also spiritual, and to fulfill this task, also in the sense of a bigger cosmic plan, or can it be failed when people sleep on? Yes, yes. And by the way, I have nothing to say against Rudolf Steiner. He has his ideas have educated hundreds of thousands of young people successfully, but he's not here. Okay, you are here. This is your time. And the world has specific needs right now that it did not have 100 years ago. And it just so happens that you have the exact right gifts for this time. Also Rudolf Steiner hat tolle Sachen gesagt, er hat auch viele Kinder, Jugendliche und so weiter erzogen, aber er ist nicht mehr da, ja. Und wir sind jetzt da und jetzt ist exakt die richtige Zeit zu handeln, ja, und das aus uns rauszuholen. Okay. Wir sind seit 1914 im Kriegszustand. Wie können wir dann in den Frieden kommen, wenn die Kriegsteilnehmer von damals nicht mehr existieren? Wie kommen wir dann wieder in gültiges Recht? Okay, there's somebody saying that since 1940 we still have war in Germany. And how can we have a peace when those people who in former times were in charge for the war are no more existing? How is it possible to get a good law again? Well, it's not possible when you depend upon others to have anything in Deutschland. Also wenn wir von anderen irgendwie es abhängig machen, dann bekommen wir gar nichts hier in Deutschland. Nobody is going to give you a peace treaty. Keiner gibt uns einen Friedensvertrag. Okay. Majority of the world and those who were involved in the war are very happy to leave you asleep. Die meisten, die in diesen Krieg involviert waren, oder überhaupt die meisten auf der Welt, die sind glücklich damit, wenn das alles in diesem schlafenden Zustand bleibt. They don't want to have to compete with you. They simply want to use you. Die wollen nicht mit uns in den Wettbewerb treten, sondern die wollen uns benutzen. And the word Weltkrieg and Weltkrieg and Weltkrieg, wieder an, that controls you. Ja, und wenn man immer wieder die gleichen Themen reinbringt mit dem Weltkrieg, das kontrolliert uns. Yeah. So halten die uns klein. So, how many of you here in this room were involved in one of the world wars? Wer hier im Zimmer war beteiligt an einem der Weltkriege oder hat die miterlebt? My goodness, there's only a few 98-year-olds still left. Es gibt nur noch ein paar, die 98 sind, ja, die übrig sind. Okay, so when people use these things to criticize you and to make you feel shame and to make you feel down, there's no reason for you to feel that way. Ja, wenn es Leute gibt oder wenn es Staaten gibt, die versuchen, uns dadurch niederzumachen und klein zu halten, gibt es für uns keinerlei Grund, uns damit zu identifizieren. So from this meeting on, when someone does that to you, you should ask them, why are you so obsessed with war? Ja, wenn jemand auf uns zukommt und diese Leier wieder anfängt, dann fragen wir ihn, warum bist du so obsessed oder warum bist du so besessen von diesem Thema? Ja? Okay. Simply ask them the question. Ja. Okay. So, go ahead. Was könnte der finale Auslöser sein für eine Kehrtwende und den Zusammenbruch der Regierung? So what would be the trigger to change the system and for the breakdown of our government? Well, the government was partially responsible for creating the three storms. So when the storms begin to have confluence over Germany, then the government itself has no answers for what they have created. They already know that. So I think they will probably peacefully move aside on their own. Die Regierung hat genau diese drei Stürme kreiert, von denen er vorhin erzählt hat. Ja? Und wenn diese drei Stürme kommen, können die nicht mehr handeln. Und das Ende wird sein, dass sie in Frieden dahin ziehen. Genau.
Peacefully. Okay. Angela Merkel and those who have been around her for 20 years are concerned with their legacy. They don't want to go out with defeat. I think they would rather simply fade away. Ja, also die wollen ihre Berechtigung nicht aufgeben, hier zu sein. Wollen nicht besiegt werden. Deswegen werden sie einfach still in Klammern weggehen. Ja. Ja. Wie kann man sich eine neue Regierungsform in Deutschland vorstellen nach all dem? Die gegenwärtigen Politiker kommen hierfür wohl weniger in Frage. What could be a new form of a system here in Germany? Supposedly the politicians we have right now are not helping us in this regard. The system you have right now actually is incapable of producing new leaders. Also das heutige System ist nicht in der Lage, neue Führer hervorzubringen. In fact, it's designed to make sure it cannot produce. Im Gegenteil, es ist genau dazu entwickelt worden, dass das nicht geschieht. Yes. So, I am not fortunate enough to be a German. Er ist nicht in der glücklichen Lage, ein Deutscher zu sein. I'm aware of that. Und ja, er ist sich dessen bewusst. Okay. But you are Germans. And so it is your responsibility to develop a system that makes common sense. Ja, also wir sind aber Deutsche und es liegt an uns, mit einem gesunden Menschenverstand ein System zu entwickeln. If you have laws and regulations and things happening to you, wenn Gesetze und Anordnungen uns angedeiht werden, okay, that you can't explain to an 11-year-old child at the dinner table, die man einem 11-jährigen Kind am Tisch abends beim Essen nicht erklären kann, then those laws and those regulations then have to go away. There has to be common sense that families can understand. Dann müssen diese Gesetze weg, weil wir brauchen Gesetze und Anordnungen, die mit einem guten Menschenverstand von den Familien verstanden und nachempfunden werden können. Okay. Okay, let's take one more from here. Go ahead. Wäre es für uns hilfreich, mehr über das Common Law zu lernen und wieder auf Basis von Common Law mit aufdringlichen und übergreifenden Behörden oder Polizisten zu agieren, so wie David Icke das macht? Would it make sense to, what do you mean, was meinst du mit Common Law? You mean common law versus civic law? Ja. The law that is in Britain and America versus the law that is in... Versus Statutes Law. Statutenrecht. Das ist das, was wir hier haben. Und das Common Law ist mehr Richtung Naturrecht und da laufen die Dinge ganz anders ab. Und in England beginnt David Icke und Mitstreiter nach dem Common Law sich gegen die Übergriffe von oben erfolgreich zu wehren. David Icke in England, for example, uses the common law to successfully protect against the law of the government. Yes. It's a kind of nature of law. And the United States also uses English common law. Okay. But, you know, Germany is a unique nation. It is not like Britain. It is not like the United States. It has its own personality. Deutschland ist nicht zu vergleichen. Es ist ganz was Spezielles. Es hat seine eigene Persönlichkeit. Okay. And so out of that personality needs to come laws that make sense and fit hand in glove with the way Germans think and the way Germans act. Ja, und aus dieser Besonderheit heraus müssen auch Gesetze entwickelt werden, die mit unserem deutschen Volk Hand in Hand gehen. Ja. So in the past, that has been mostly civic law. In der Vergangenheit hatten wir nur das Civic Law. Okay. But you have a right. It is German men and German women who own this country, and you have a right to create systems that do work for you today. That's the key, today. Hier leben deutsche Frauen und deutsche Männer und wir haben das Recht,
das so zu formen, dass wir damit leben können. But you need to start finding people now who are deeply concerned with German children who are not yet born. Das Wichtigste ist, dass wir jetzt Menschen finden, ja, für die Zukunft, die für die es ganz wichtig, für die es wichtig ist, oder sagen wir mal so, die ein Hauptaugenmerk auch legen auf die Kinder, die noch nicht geboren wurden hier in Deutschland. The decisions that you make now in the freedom of the perfect storm will determine how young Germans think about themselves for the next 30 years. Das, was wir jetzt etablieren werden, diese Freiheit, die wir spüren werden während des großen Sturms, werden Auswirkungen haben auf die Kinder, wie die später leben und denken. So when you hear a politician talking about German children that are not yet born and taking care of their education, of their self, and of the world they have to live in, now you know you have the right person. Das ist ein lebendes Ding, da kann ich nichts. Wenn wir einen Politiker hören, der anfängt zu erzählen von Kindern, die noch nicht geboren Aha. werden, Sorgen macht, wie die leben werden und wie die sich entwickeln werden, dann haben wir da zum Beispiel einen richtigen Mann gefunden oder Frau. Okay, we have someone here speaking to us. Wie sehen Sie die Rolle des Militärs, Bundeswehr beim Wandel? What is the role of the military during the change? Oh, that would be good if we didn't have that question today. So who is that? Who is that? So no, that is a difficult question. It's not really for today because there are too many steps before that. Also es ist eine sehr schwierige Frage und eigentlich keine Frage, die heute beantwortet werden kann, weil es noch Zwischenschritte dazu braucht. Okay, but at the same time, I have lectured at the German military universities at Hamburg and at Munich, and today you really don't have a military. Okay, also hat an der Militäruniversität in Hamburg und München unterrichtet und meint, dass es heute eigentlich kein Militär mehr gibt. So as you grow into a role, as you gain self-confidence, obviously the military has to grow along with you. Das heißt, wenn wir wachsen und wenn wir auch mit unserer Selbstsicherheit, Selbstverständnis wachsen, dann muss auch oder kann auch das Militär mitwachsen. Mm-hmm. You obviously need financial support. You obviously need the support of other Germans. But as you're doing things, you also will need strength to support you. Ja, wir brauchen also nicht nur Geld als Unterstützung und andere Deutsche, sondern wir brauchen auch Kraft, ja, zur Unterstützung. Yeah, but that is best left alone until the situation requires it and makes it a natural Ja, thing. also da sollen wir uns nicht drum kümmern, bis zu dem Moment, wo die Situation das erfordert, und dann wird es auf natürliche Weise mit dazukommen. So. Jetzt eine kurze Frage in den Chat. Wollte jemand online eine Frage stellen? Es gab hier Geräusche. Wenn, dann bitte vielleicht kurz schreiben. Oder jetzt sagen. Oder jetzt sagen. Oder für immer schweigen. Ja, bitte. Welchen Sinn machen Demonstrationen, die angemeldet sind mit Abstandsregelungen und Maskenpflicht? Aus meiner Sicht macht das keinen Sinn, vor allem auch vielleicht noch mit Bühne und Tanzen und Musik und Happy und Trommeln und keine Ahnung. We have a special type of demonstration in Germany. That's we ask for permission, and when we get the permission, we do the demonstration. And we separate with 1.50 meters, we take masks, and then we have a nice stage where we do dancing and hula. And does it make any sense to do this? Oh, it might be good fun for you. Okay. But under their rules that allow the demonstration, it guarantees nothing can really happen. Also unter deren Regeln, wenn die sowas genehmigen, dann können wir davon ausgehen, dass es keinen Sinn macht. So you need freedom first.
And then you'll have large demonstrations of people who can talk to each other. I was in Berlin in November, and I actually saw there were 2 10 or 11-year-old boys sitting on a bench. They were doing nothing. And the policeman came up with a ruler and measured between them and criticized these little boys because they were sitting 6 inches too close. Wir brauchen erstmal die Freiheit wieder und dann können wir Demonstrationen machen, wo die Leute wirklich miteinander agieren können und sich unterhalten können. Er war im November in Berlin und hat gesehen, dass auf einer Bank 2 11-jährige Jungs saßen, ja, und da kam die Polizei mit dem Maßstab und hat festgestellt, dass sie 6 Inch zu nah beieinander saßen. So the little children were afraid. They didn't know what they did wrong. Die waren verängstigt, die wussten gar nicht, was sie falsch gemacht haben. So that's the world you live in. Okay. In dieser Welt leben wir. They're still in charge, and you're still having all the effort without not a lot of results. Ja, das heißt, die sind immer noch an der Macht und wir müssen ganz viel Energie aufbringen mit so gut wie keinem Ergebnis. Okay, let's do one. Do we have another one here that is interesting for the whole group? No. Ich habe mir jetzt nicht, er muss jetzt erst antworten, was er geschrieben hat. Wir haben hier nur eine Frage. Werden durch den bevorstehenden Sturm die Menschen gezwungen, ihre spirituelle Entwicklung zu erkennen und umzusetzen? Okay, is the perfect storm one of the possibilities for people to develop their spirituality and to find it? Is that a good way? That's an interesting question because Germans do have a romantic side to them. Okay. Also wir haben da eine sehr romantische Einstellung zu dem. I mean, it's built into their literature, it's built into their music, it's built into their history. Wir finden es überall in der Literatur, in der Musik, in der Geschichte. Mm-hmm. But in the last 75 years, most Germans have hidden that side or kept it suppressed. Aber in den letzten 75 Jahren wurde diese Seite unterdrückt. It's just easier that way. So ist es einfacher. Okay, so when the perfect storm comes and brings freedom, my bet is we will see the romantic side or the spiritual side of Germans begin to slowly emerge. Ja, wenn nach 75 Jahren die Freiheit kommt, dann könnt ihr wetten drauf, dass diese spirituelle Seite der Deutschen langsam wieder an die Oberfläche kommt. Mm-hmm. It's good news. Gute Neuigkeiten. Yeah. Man hat uns unsere Identität genommen. Wir dürfen nicht mehr national denken und handeln. So we have taken our identity, our German identity, and we are not allowed to act national. Die englisch sprechenden Länder haben unser Denken und Sprechen zu sehr geprägt. So the English-speaking countries have taken advantage of our thinking and our language. Mm-hmm. Die EU ist ein Beispiel dafür. The EU is an example, therefore. Warum sollte sich jetzt Wesentliches daran ändern? Why should be a change? Okay. Biden ist keine Lösung. Yes. Well, the European Union does not function. Die Europäische Union funktioniert nicht. It's from the ground, from the Grundstein of the European Union. It doesn't function and it can't function. Also allein von der Basis her, vom Grundstein her funktioniert schon nicht und es kann auch nicht funktionieren. Mm-hmm. I was with one of the top 3 leaders in the European Union at a conference. Hatte eine Konferenz mit 3 Top-Führern der Europäischen Union. And behind the curtain, we were talking. Und hinter dem Vorhang haben sie sich unterhalten. And he said, we only survive by crisis. Wir überleben nur durch Krisen. And when there is no crisis, we create a crisis. Und wenn es keine Krise gibt, dann kreieren wir eine Krise. So many people at high levels understand this. Und viele Leute, die auf einem höheren Level verstehen das. Okay. But to let Germans have an identity of their own, other than being a European, most people feel is dangerous.
Wenn wir den Deutschen eine Identität lassen, die ihre eigene ist und nicht eine der EU, dann werden wir gefährlich. So they are wrong, but that is a general belief. Die liegen falsch damit, aber das ist ein allgemeiner Glaubenssatz. So most people would rather you be zweite Klasse amerikanisch oder zweite Klasse europäisch or nothing at all. Ja, die wollen es lieber als zweitklassige Amerikaner oder zweitklassige Europäer sehen oder eigentlich gar nichts. So, but that's not what's going to happen. Unterdrückung der Kräfte. Dann schreibt eine herzlichen Dank an Herrn Toel, dass er uns an unsere Qualitäten und Stärken erinnert. Many thanks to you, William, that you remember the German people regarding their qualities and their power. Well, it is an honor for me when anybody on this screen or anybody in this room listens to me for 1 minute. Es ist immer eine Ehre, wenn die Anwesenden hier im Raum oder auch die Anwesenden im Zoom-Meeting auch nur 1 Minute ihm zuhören. Okay. Ja. Ja. Grundsätzlich noch eine brennende Frage, die noch nicht beantwortet ist. Ja. Und wenn wir die noch stellen, ansonsten haben wir auch die ganzen Gespräche aufgezeichnet, die gestern und heute schon waren und auch ein sehr, sehr schönes Interview, was wir heute sogar ein Gespräch, das wir heute Mittag geführt haben. Das wird alles veröffentlicht in Kürze auf der Seite von Ich sage es nochmal kurz in den Chat hinein. Wir haben alle Gespräche, die stattgefunden haben, aufgezeichnet. Die werden auf der Homepage von William Toel, die übrigens in Deutsch ist, werden die reingestellt. Auch die anderen Fragen, die andere Menschen gestellt haben. Gibt es jetzt noch irgendwo eine brennende, ganz wichtige Frage, bevor wir zu einem Ende finden? Noch eine. Ja, bitte. Yes, please. Die Menschen, die sich jetzt auf das Kommende vorbereiten möchten, scheitern sehr oft an der Frage, brauchen wir überhaupt einen Friedensvertrag oder brauchen wir gar keinen? Ein sehr wichtiger Punkt. So the people who want to prepare themselves for the change, they are asking themselves, do we need a peace treaty or don't we need a peace treaty? You don't need a peace treaty. Wir brauchen keinen. Focus on the priority in front of you, not things that other people have to be involved in. Remember, you're going to have to do this as Germans. No one cares enough to help you. Wir sollen uns auf das konzentrieren, was vor uns liegt und wo nicht andere Menschen involviert sind, sondern das, was wir machen müssen. Kein Mensch da draußen kümmert sich um uns. Ich habe auch ein bisschen ein Problem mit der weißen Bevölkerung, diese weiße Völker, weiße Stammvölker, die sind alle Brüder. Die ganzen, ob es Engländer, Australier, Kanadier, Deutschen, Ukrainer, die sind alle eigentlich eine Volk. Warum trennen wir uns so? Warum trennen wir uns die Deutschen von den Australiern? Wir sind alle in Wirklichkeit, wir sind alle miteinander verwandt und wir sind untereinander vermischt. Ja. Die Australien ist bestimmt 50% Deutsch. Am Anfang. Here's a problem with the word white people, because there are many white people, all over the world there are white people, and there should be one union. And he said, for example, in Australia there are at least 50 people German. America too, same thing. I would never use the word white people. I don't think about white people. Benutzt das Wort gar nicht, ne? Denkt auch so nicht it doesn't that doesn't enter my mind. In America, there are 60 million people with German names, but none of them today really associate themselves with helping someone in Germany or helping to free Germans. So I don't know people's hearts. All I know is I have a love for Germans, and Germans, for the most part, live here. They are the ones who need help. Er kümmert sich um die Deutschen hier, die hier leben. Es gibt über 60 Millionen Deutsche, oder sagen wir mal Leute, Menschen, die haben einen deutschen Namen, aber die kümmern sich um nichts darum, dass wir hier unseren Frieden bekommen oder sonst irgendwas, Und er hat auch nie von Weißen gesprochen, sondern sein einziges Anliegen ist es,
hier, sein Fokus liegt hier auf Deutschland. For mich. Ja, Für mich. ja. So, Gut. Vielen Dank. Herzlichen Dank. okay. Many thanks. Thank you.